Hallihallöchen, meine Freunde. Willkommen zurück zu Forza im Herbst und Offroad mit dem Manu. Hallo. Hi, heute ist Mittwoch. Hi. Also für Zuschauer ist Mittwoch, nicht für uns. Übrigens, Take 2. Take 1 war kacke. Freitag. Ah, scheiße, das ist ja Freitag. Ja, ich hab seit einer Woche Urlaub, lass mich mal in Ruhe. Ja, ja, weiß nimmer, was was ist. Übrigens, wir haben das Ganze grad gemacht, das Ganze seht's jetzt. Dünner mit allem? Allem ist dichter. Oh je. Okay, der ist aber schuld. Konzentration. Ja. Oh, da geht's mal Haare nach links. Hey! Oi, oi, oi. Wie gesagt, Handbremsen, sonst gibt's nix bei ihm. Na! Wo kommt denn der jetzt her? Wo kommt denn der jetzt her? Was für die Kacke? Jetzt haben wir's verkackt. Oh, nee. Danke. Ja, super. Danke. Wo kommst du her? Wo kommst du her? Und woher hast du deinen Speed, dass du mir da jetzt einfach überholen kannst? Du dummes Nein! Arschgesicht. Manu. Nein! Oh. Wer ist denn da dir? Aber der im Dönerlohn. Hallo! Hallo! Lenkung! Okay, das wird nix. Manuel, was machst du? Es ist alles gut. Oh na! Ein paar Sekunden später. So. Das Ganze ist ein bisschen schief gelaufen, wie man sieht. Ja, wir haben jetzt noch mal ein bisschen abgewandt, Tuning haben wir geändert und ja. Okay, passt schon, geht schon wieder. Sorry. RIP Headphone Users. Sein Vogel hat er sich gehalten. Oh, schon wieder gegen die Wand gefahren. Ich hasse mein. Und es ist faszinierend, was ein anderes Tuning ausmacht. Warum geht's ja gleich besser? Hallo, ich bin Zweiter. Ich fahr aber genauso beschissen wie vorher, also ist wurscht. Ja gut, das liegt aber nicht am Tuning. Was ist denn jetzt? Ah. What did you did there? Leck mich an der Fuß. Und los. Nix. Nix. Das gleiche Nix wie bei mir, nix. Ja, ich hab keine Ahnung, ob ich da noch mal dran komm. Ich probier's. Vielleicht hast du Glück. So, es wird schwierig. Aktuell ist nämlich noch ziemlich in Ordnung, wenn's nicht Vierer kommst. Ich hoff, ich schaff's noch. Ja, okay. Alter, Alter. Vater. Huiuiui. Okay, einen hab ich schon. Auf alle Fälle läuft schon mal wesentlich besser wie vorher. Ja, es ist ja schon mal positiv hervorzuheben. Also vorher. Aber die anderen. Was bin ich geworden? Vierter? Ja, und ich Sechster, glaub ich. Mit Abstand nach hinten. Nach vorne, Entschuldigung. Nicht nach hinten. Huiuiui. Wo ist denn KI? Okay. Keine Ahnung. Hast du KI abgehängt? Voll. Du bist doch ein nicer Dicer. Ein nicer Dicer Fusion! Fusion? Oh Gott, was war denn das? Was? Was tust denn du schon wieder? Ich seh dei sicher nicht. Oh. Mein Heck ist grad auf die gesprungen. Ich bin über den Zaun drüber gefahren. Und auf Erklär mir, was du fühlst. Ich bin über den Zaun drüber gefahren. Metallzaun. Ja. Ja. Zaunmeister 3000. Dann ist mein Heck auf die gesprungen und hat mich fast ins Jenseits geschleudert. Ja, das ist doch toll. Na! Na, ist nicht. Das heißt, dass du einen hervorragenden Heckantrieb hast. Warum? Weiß ich nicht. Ich verzähl schon wieder Scheiße, los mich. Ja, das tust. Ich werd grad von der KI eingeholt. Alter, ich spring schon wieder nach links, rechts, links, rechts. Also drei, vier Plätze hast du noch, die wo Die was. Ja, bei mir is 1 bis 6 oder 7. Ja, an dem Ding komm ich noch net ganz so gut dran. Ich arbeite dran. Is die letzte Runde nur mal so am Rande. Ja, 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 gut. Aber du kannst eh Erster werden, wenn du magst. Nein, bist du nix. Wenn ich mag, schon. Jo, jo, kannst du schon. Hoppa, hoppa, ui. So, jetzt kommen wir auch da gut durch. Schau her. Das läuft doch schon wieder, mein Junge. Ja, ich find, da war bei mir is auch ganz okay. Das Schlimme is, gefühlterweise auf der Straße fahr ich besser wie im Offroad, obwohl es ein Offroad-Tuning is. Ja. Aber das tut dem nix. So, ich sag die letzten vor mir. Wenn's du alle ein wenig aufhalten darfst. Ja, wie soll ich denn das tun? Weiß ich noch net. Also. Ich verzeih das dann, wenn ich's weiß. Okay. Bis dahin kannt ich halt im Ziel sein, wollt ich noch gesagt haben. Das tut ja nix. Na dann. Aber diesmal bin ich besser gesprungen. Das heißt, ich bin besser. Kannst du mir auf der Postkartenschicker Fehler gemacht. Ein Postkartenschicker? Okay. Ja, Fehler gemacht. Ja, Kacke gemacht. Ja, Kacke gemacht. Ja, Kacke gemacht. Ja, Kacke gemacht. Komm, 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 komm. Zieh, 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 zieh. Ja. Du kannst Kacke machen, was du magst. Aua. Muss einmal mein Headphone anschließen, weil das ist. Okay, bin im Ziel. Oh, er ist Neunter geworden. Ist das ein... Ah, besser als jede Hüpfburg. Ach, da freu ich mich aber. Da klatscht aber ganz anders. So, Kinders. 2 von 3. Bitte lass uns jetzt einfach das noch gewinnen, dass wir Ruhe haben. Schön war's. Ein drittes Mal fahr ich das nimmer. Nein. Ja, gibt's vielleicht nächste Woche mehr Raft-Content. Vielleicht schon. Vielleicht fahr ich's auch ein drittes Mal noch. Aber das gewinnen wir schon, das schaffen wir schon. Wir müssen nicht dabei alles schlecht reden. Ja, tu dich nicht so runter. Genau, mach dich nicht runter, es wird alles gut. Mach dich rauf. So, so. Yalla, yalla. Brudi. Ja, diesmal läuft's. Bissel besser. Da löbt der Lachs. Hui, hui, hui. Hui, hui. Nimm jetzt auch mit Außenbahn. Hui, hui, hui. Ja, geht wesentlich besser. Was tust du mit der KI? Ja, was tut KI mit mir? Ja, oder so. Hallo? Kann man mir da, hallo? Mach doch nicht mal gegen die scheiß Banden fahren. Kannst du bitte aufhören, mich anzuschalten? Du fährst rechts rum, ich fahr links rum. Okay. Ah! Der fährt links. Oh Gott. Ja. Ich hab's kommen sehen, wie du noch rechts gezogen hast. Ich hab gemeint, ich kann noch grad durch, weil's das enger, als ich gedacht hab. Aber es ist nicht so schlimm, weil du bist ja weiter hingefahren. Ja, ja. Hallo, aktuell haben wir gewonnen. Ja, ist Hauptsach. Ich möcht den einen da noch kommen. Und zu Dada. Bitte was? Voll gegen Kies. Was? Bitte was? Komm zu Dada. Okay. Na! Oh. Ich hab's kommen sehen. Lieber Gott, bitte lass uns das einfach nur gewinnen. Und lass mich mal in Ruhe. Wir brauchen nur einen Platz. Bin dran. Ja. Oh, das wird schon wieder so eng. Ah, eng. Vielleicht krieg ich ja noch einen. Kimm, kimm, kimm. Zieh! Oh Gott! Zurück, Tiero. Woanaste. Ah, gewunne. Winner, winner, chicken dinner. Jetzt kenne mer das letzte ganz entspannt verkacken. Ganz entspannt verkacken. Geschafft is geschafft. Das is korrekt. Was hat denn der für en Kreisel im Bart? Ah, merkt's. Das is der Schnauzer von der Labros. Die was? Das ist der, wie sagt man in Deutschland, in der Franzosa. Ah, Franzosa, ich kann nix auf Franzosa sprechen. Eine Schnauzer. Le Baguette. Oh, Le Baguette. Wer den Insider kennt, schreibt in die Kommentare, was? Okay. Okay. An deinem haben wir vorher gescheitert, gell? Das Rennen. Da, glaub ich, ist irgendwas passiert. Irgendwas war da. Das war mein bestes Rennen, was ich je gefahren bin. Ich weiß gar nicht, was du hast. Ja. Ja, ich weiß ja nicht. Mir ist da sowas im Hirn hängen geblieben, dass da irgendwas nicht passt hat. Ja, dein Hirn ist halt auch nicht zum Brauchen von dem her. Ja, was drum? Halt! KI, du kleiner mieser Dreckshund. Nächste Runde, ich mach So, gleichen Fehler fast wieder gemacht. Hallo. Ich komm noch. Ich lass dich nicht allein. Wie möchtest du da fahren, ohne dass du die Bande mitnimmst? Keine Ahnung, KI hat's geschafft. Ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht. KI fährt auch irgendwie ein wenig Much zusammen. Much, Much und Huchen. Oh Gott, da will ich mit. Ja! Ui, er ist Zweiter. Jetzt ist er gleich Erster. Er ist Erster. Because I'm the best racer auf der Welt. Okay. Na ja, zweimal überholt. Einen überspringen wir. Nice. Nein, nicht ganz. Oh ja, drum nix. Immerhin schaltet sich KI gegenseitig aus. Nicht an. KI schaltet sich gegenseitig an. Hast du die KI schon wieder ausgeschaltet, Manuel? Ja, das hab ich gemacht. So, jetzt werden wir in den letzten Rennen, wo's gar nicht mehr so interessant wird, wahrscheinlich phasenweise total dominieren. Und die Leute denken sich wieder: „Oh, was wir denn vorher wieder gehabt haben.“ Halt die Spacken. Hallo. Oida! Oida! Warum hat's mich jetzt kurz auf einmal zurückteleportiert? Warum hat's mich jetzt kurz auf einmal zurückteleportiert? Was ist denn bei dir los? Oida! Was ist denn bei dir los? Oh fuck! Ich hab grad Überschlag des Todes gekriegt wegen der KI. Ernsthaft? Wir haben zu dritt nebeneinander gesprungen. Ja. Da vor mir hat's mich gewuselt wie, weiß ich nicht. Ich hab nur auf einmal gesehen, mein Name ist auf einmal in der Rennliste gedroppt, obwohl ich so weit vorn bin. Keine Ahnung, was da los war. Alter! Aber ich bin Erster. Easy. Ich habe dieser Sieg für uns geholt, Manuel. Das hat er toll gemacht. Für uns und unsere Vorsorge. Mich hat die KI ausgeschaltet. Was ist mit der KI? Was ist das für ein Bumsedreck? Kim, ich kann noch einen kriegen. Oh, schade. Alter. What the fuck? Was ist das? Jetzt haben wir 30 Minuten für diese drei Rennen gebraucht. Manuel, wir sind super. Perfekt. Warum steht da schon wieder so dumme Auto in meine Wege? Dieses Game ist überhaupt nicht verbuggt. Ich weiß nicht, seit irgendeinem Update ist es so. Ja, voll geil. Aber naja, Offroad Rally abgeschlossen. Diesmal abgeschlossen und nicht unvollständig gemacht. Der Ford Racing Puma. Uh, ein Puma. Den mag ich aber, du. Und ein Haufen Money in der Tasch. Nemm mal mit. Ja, sowieso. Ja, noch nicht nur. Einfluss, bisschen Level Up, bisschen fertig. So, bei mir war's es. Die fast 13 Millionen, wo ich da hab. Ich glaub, bei mir auch. Ich krieg noch Gummistiefel. Das ist gut. Das ist immer gut. Aber das war's für heut. Wir sehen uns dann in 2 Tagen zu der letzten Folge Forza im Herbst. Na, es is net die letzte Folge, die letzte vun der Herbstsaison. Da zeigt net an, es geht weiter. Ja, ich hoff, es hat euch wieder mal gefallen. Liken, abonnieren, net vergessen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi. Arrivederci, ciao.